Das Bayernwetter. Am Freitag viel Sonne, in Franken zeitweise Wolken. In den Alpen am Abend Gewitter möglich. 30 bis 36 Grad. Am Samstag zwischen Alpen und Bayerischem Wald Sonne. Sonst von Nordwesten Regen, in Ober- und Niederbayern am Abend Gewitter. 24 bis 30 Grad. Am Sonntag bewölkt, im Tagesverlauf Schauer und Gewitter möglich. Frischer, zum Teil stark böiger Westwind. 19 bis 25 Grad. Am Montag Sonne und Wolken im Wechsel. Immer wieder Regen möglich. Nur noch 19 bis 23 Grad.